Identifikation ist eine Struktur im Verstand. Und zwar die vollständige Struktur ist im Verstand. Und Verstand nehmen wir jetzt mal als Verweigerung gegenüber dem Sein. Verstand ist Abkopplung vom Sein und im Verstand gibt es Identifikationsstrukturen. Aber die komplette Identifikationsstruktur ist im Verstand. Also das Ich bin XY. Alle drei Teile sind im Verstand und sind Verstand und nur Verstand. Das Ich in einer Identifikation ist Verstand und nicht Sein. Das ist sehr eine wichtige Unterscheidung. Es ist nicht Sein identifiziert in dieser Identifikationsstruktur, sondern das Ich ist genauso Verstand, wie es Bin Verstand ist und das XY Verstand ist. Also was wichtig ist, Identifikation macht dich zu jemandem, zu dem Ich dieser Struktur hinein. Und auf einer noch grundlegenderen Ebene bewegst du dich in einer Welt, wenn du mit Identifikationen agierst. Du bist dann in der Verstandeswelt. Also zum einen behauptest du setzt das Ich in dieser Ich bin XY-Struktur und zum anderen hiefst du dich damit in die Verstandeswelt. Das sind zwei Sachen, die passieren. Ich tue das mit Zitat aus der erleuchteten Schriften beschreiben, was ich da erzähle. Mit der Advaita-Vedanta Schrift heisst es, Verblendung ist behaupten, etwas, was nicht sei, oder etwas, was nicht ist, sei, und etwas, was ist, sei nicht. Das ist die Definition von Verblendung. Und das ist das, was der Verstand macht. Oder ich gebe mal ein zweites Beispiel, das es hoffentlich noch deutlicher macht. Es gibt in den Schriften das Beispiel vom Seil, das im Gras liegt und man meint, das sei eine Schlange. Und dann hat man Angst vor der Schlange. Und reagiert auf die Schlange. Sprich, man wird zum Schlangenseher. Das ist die Identifikationsstruktur im Verstand. Und in dem Moment, wo die Schlange verschwindet auch der Schlangenseher. Der Schlangenseher gibt es nur zusammen mit der Schlange. Und Schlangen wie Schlangenseher sind reine Verstandesprodukte. Und in dem Moment, wo die Schlange verschwindet, verschwindet auch der Schlangenseher. Es ist nicht der Seilseher, der die Schlange sieht. Es ist auch nicht der Seilseher, der identifiziert ist mit dem Schlangenseher, sondern Schlangenseher und Schlange werden gleichzeitig in die Existenz gerufen und verschwinden gleichzeitig. Der Schlangenseher und die Schlange haben beide den gleichen Status, nämlich Inexistenz. Aber solange wir meinen, wir sagen, die Schlangenseher haben wir Angst vor der Schlange und meinen, wir müssen die Schlange bekämpfen, umbringen, bezwingen, flüchten davor. Aber der Schlangenseher existiert nur zusammen mit der Schlange. Und es ist nicht so, und der Schlangenseher ist fixiert auf die Schlange. Also das ist auch eine Identifikation da. Es ist nicht so, dass der Seilseher sich identifiziert mit dem Schlangenseher. Der Seilseher sieht das Seil und ist wieder im Sein, in der Wirklichkeit mit dem Seil. Und im Verstand befindet sich der Schlangenseher und die Schlange. Und es gibt keine Verbindung zwischen dem Seil und der Schlange und es gibt keine Verbindung zwischen dem Seilseher und dem Schlangenseher. Schlangenseher und Schlange verschwinden gleichzeitig miteinander und entstehen gleichzeitig. Und das ist
Der Verstand ersetzt oder überdeckt Sein. Das ist der erste Schritt, den er macht. Und nachher behauptet er zudem noch, er sei Sein. Also der Verstand behauptet, da ist eine Schlange. Und ein Schlangenseher und behauptet noch, das ist das, was wirklich ist. Also das ist eine zweifache Verweigerung gegenüber dem Sein. Einerseits überdeckt der Verstand Sein und andererseits ersetzt der Verstand Sein, indem er eben behauptet, das, was ist sei nicht, und das, was nicht ist, Verstand sei. Und das ist die Definition von Verblendung. Das Verhältnis zwischen dem Verstand und der Verstandeswelt, eben Dinge mit Eigenschaften, eine Clubwelt, da bin ich, da bist du, wir sind Personen, überdeckt Sein und ersetzt Sein. Und das Verhältnis zwischen diesen beiden Welten ist das gleiche Verhältnis wie Wirklichkeit zu einem Irrtum. Wenn du einen Irrtum als Irrtum erkennst, dann erkennst du ihn als das, was er ist. Er kommt dann erst ganz zu sich selber. Er wird als Irrtum gesehen, als das, was er ist. Und indem er zu sich selber kommt und als Irrtum gesehen wird, verliert er seine Macht über uns. Wir glauben nicht mehr dem, was der Irrtum behauptet, weil wir ihn als das sehen, was er ist. Und das ist das Verhältnis von Verstand und Sein. Der Verstand kommt im Sein vor, aber als das, was er ist. Es Konstrukt aus Identifikationsstrukturen. Als das ist er seiend. Verblendung ist aber, dass die Identifikationsstrukturen behauptet, sie sagen Sein. Das ist die Verblendung. Also Sein ist nicht identifiziert. Und Sein steigt dann nicht in die Strukturen ein. Sein sieht die Strukturen als das, was es ist, was sie sind. Und das ist Erleuchtung. Menschen nehmen sich als Personen wahr und agieren mir gegenüber als Personen, aber was ich wahrnehme, sind Identifikationsbündel und keine Personen. Ich habe gelernt, auf die Erwartungen von dem, was sie meinen, sie sagen, einzugehen und das nicht vor den Kopf zu stoßen. Aber ich sehe die Personalität als das, was sie ist, als Bündel von Identifikationen. Und als das sind sie seiend. Aber der Punkt ist, dass die Identifikationen behaupten, sie sagen sein. Das ist die Verblendung. Also die Verblendung besteht nicht darin, dass Sein sich mit dem Verstand identifiziert oder irgend so etwas, oder das Sein im Verstand hineingeht, sondern das ist ein Missverständnis. Etwas behauptet, es sei etwas anderes, als was es ist, und es sei nicht das, was es ist. Eben, zum nochmal zitieren, Verblendung ist, wenn etwas behauptet, Sein, etwas, was ist, sage ich nicht, und etwas, was nicht ist, sage ich. Verstand behauptet, Sein sage ich nicht, sondern er sage ich. Das, was ist.